Ich erkenne Touristen in Japan auf 10 Kilometer von hinten. Warum? Weil sie sich unangemessen kleiden. Und nein, ich spiele hier jetzt kein Moralapostel und werde dir was davon erzählen, wie man sich kulturell bedingt bedeckt halten sollte. Es geht ganz allein um die rein praktische Funktion von Kleidung und erklärt ganz nebenbei auch, warum ich hier trotz der glühenden Hitze langärmlich rumsitze. Die meisten Besucher denken bei dem Wetter in Japan nur eins: geil, Sonne, Strand und Meer. Doch was du hier verstehen musst, ist, dass die Sonne nicht dein Freund ist. Sie will dich umbringen. Wenn du hier im T-Shirt und kurzen Hosen ankommst, dann kommst du ohne kugelsichere Weste zum Sturm auf die Normandie, weil da ja ein schöner Badestrand ist. Das Ergebnis von sowas? Nicht nur ein einfacher Sonnenbrand, sondern eine schmerzhafte Verbrennung zweiten Grades. Die zog ich mir während meines Austauschstudiums zu, als ich mir auch nur dachte, ach, schön sonniger Tag heute. Wenn du in Japan durch die Stadt läufst, dann wird dir schnell etwas auffallen. Die meisten Menschen hier tragen auch bei der extremsten Hitze langärmlich. Andere, Männer wie Frauen, laufen hingegen mit Sonnenschirm rum. Wenn sie an der Ampel warten, stellen sie sich nie direkt an die Straße, sondern in den nächstgelegensten Schatten an der Ampel. Auch am Pool oder im Strand wirst du kaum jemanden ohne Kleidung sehen. Selbst Männer gehen nicht nur in Badehose ins Wasser, sondern haben Schwimmshirts, die zudem oft auch langärmlich sind. Der Grund dafür ist kein nerviges Online-Klischee, laut dem weiße Haut in Japan ein Schönheitsideal ist. Und Japaner sind auch keine Vampire. Oder zumindest nicht alle. Wenn du dich hier der Sonne aussetzt, wirst du auch als normaler Mensch schnell zu einem Häufchen Asche. Und als nächstes sagst du, aber Matthias, ich habe in Japan auch schon Japaner gesehen, die nur im T-Shirt und kurzen Hosen rumlaufen. Und ja, natürlich, das gibt es auch. Weil auch in Japan nimmt nicht jeder den Sonnenschutz gleich ernst. Aber ich rede hier darüber, was die meisten machen und was mir immer und immer wieder auffällt. Weiter musst du auch etwas bedenken. Zieh dir mal einen Japaner an und im Vergleich dazu mich. Ich bin ein verdammtes Milchbrötchen. Die meisten Europäer haben einen helleren Hauttyp, wodurch wir wesentlich anfälliger für Sonnenbrände sind. Viele Japaner hingegen haben etwas dunklerere Haut und können dadurch auch mal ein wenig was abhalten. Doch nun sollst du dir erneut in Gedanken rufen: Die meisten nutzen trotz ihrer dunkleren Haut alle möglichen Sonnenschutzmaßnahmen. Wenn du also eine ähnlich helle Haut hast wie ich, ist es deswegen umso wichtiger, nicht einfach kurzärmlich rauszugehen. Vielleicht denkst du dir nun auch, dass es ja auch eine ausreichend gute Sonnencreme tun würde. Und ja, natürlich kennt Japan die auch. Allerdings wird es auf Dauer teuer, immer wieder neue zu kaufen. Und ein fester Schutz, der sich nicht so einfach wegspülen lässt und deine Haut zudem nicht ölig macht, ist dennoch effektiver und vor allem auch bequemer. Die japanischen Geschäfte sind auch darauf eingestellt. Du wirst dort ohne Probleme solche leichten Jacken wie diese hier finden. Wirklich warm sind die nicht. Es geht hier wirklich nur darum, dass du damit deine Haut vor der Sonne schützen kannst. Deswegen hat sie hier auch ein praktisches Loch, wo du deinen Daumen durchstecken kannst, damit der Ärmel wirklich die ganze Zeit so viel wie möglich vom Arm bedeckt. Und auch eine Kapuze ist dabei, wodurch du dir eine Mütze als zusätzliche Kopfbedeckung sparen kannst. Abseits dessen gibt es bereits in jedem Supermarkt Armstulpen, die du überstreifen kannst. Und auch genannte Sonnenschirme zu finden, ist in Japan absolut kein Problem. Und da es hier wirklich so einfach ist, entsprechende Sonnenschutzmaßnahmen zu finden, weiß ich wirklich sofort, wer Japan bloß mal kurz besucht und wer hier länger lebt oder zumindest öfter vorbeikommt und Erfahrung mit dem Land hat. Wer dich zudem noch speziell interessiert, wie Japaner mit der extremen Hitze an sich umgehen und sich abkühlen, dann kannst du einen Blick in das Video werfen, das ich jetzt einblende. Denn in dem Land hat man einige Verhaltensweisen und auch Hightech-Geräte entwickelt, um die harten Sommer zu überleben. Hier hingegen sage ich wie immer, ciao und bis zum nächsten Mal.